Wusstet ihr, dass das Geheimnis für die richtigen, echten, perfekten Heidesandplätzchen in der Butter liegt? Die schmelze ich jetzt gerade hier in meiner gusseisernen Pfanne. Da ist es ganz wichtig, dass ihr das nicht zu hoch stellt. Das ist jetzt hier die Servierpfanne von Ottja, denn die hat hier diese kleinen Aussparungen, damit man solche Sachen dann auch schön später, wenn es noch heiß ist, vielleicht umfüllen kann. Also richtig praktisch. Und hier könnt ihr schon erkennen, ich hatte es zuerst sehr heiß. Es fängt an, rechts schon dunkel zu werden. Direkt runterschalten, denn Emaillepfannen, die bekommen sehr schnell hohe Hitze, was super energiesparend ist. Aber das müsst ihr beachten, schaltet es wirklich auf niedriger Stufe so schön goldbraun. So, das muss jetzt erstmal abkühlen und dann können wir direkt starten. Ich habe hier das Mehl in meiner Schüssel, gebe da hinzu jetzt einmal den Zucker, dazu noch ein bisschen frischen Zitronenabrieb, so circa eine halbe Zitrone sollte es sein. Und das genaue Rezept findet ihr wie immer unten in der Beschreibung. Es kommt aber auch noch mal zum Schluss, dann könnt ihr euch davon auch noch mal eben einen Screenshot machen. So, dann kommt hier jetzt bei mir natürlich auf meinem Kanal die selbst hergestellte Hefe statt Backpulver. Oben rechts unter dem i erfahrt ihr, wie das Ganze geht, aber auch wie ihr mit den Alternativen umgeht. Noch ein bisschen Vanillemark und eine Prise Salz und dann hier die abgekühlte Butter. Und das ist ganz, ganz wichtig. Sie darf nicht mehr heiß sein. Es gibt ganz viele Rezepte für Heidesandplätzchen, wo einfach die Zutaten zusammengemischt werden. Aber das ist wirklich nicht richtig. Die Butter muss gebräunt sein. Das ist wirklich das Geheimnis dieser Plätzchen. So, Moment, ich stelle mal kurz die Pfanne zur Seite und kratze hier nochmal den Rest raus. Und ich bin schon mal sehr gespannt. Kennt ihr das norddeutsche Weihnachtsgebäck, das dann wahlweise in Zucker gewälzt wird, wobei ich tatsächlich auch schon Varianten mit gehackten Nüssen gesehen habe. Ihr könnt den Zucker aber sonst auch weglassen. Das bleibt euch wirklich überlassen. Von daher bin ich schon mal sehr gespannt, ob ihr sie kennt. Schreibt es mir in die Kommentare und schaut mal, wie schön der Teig ist. Also der hat eine ganz spezielle Konsistenz und lässt sich direkt hier rausnehmen. Guckt euch das an, wirklich toll. Ich knete den Teig jetzt schon mal ein bisschen rund und normalerweise würden die meisten den jetzt rund geformt dann in einer Frischhaltefolie einfach im Kühlschrank deponieren. Die Frischhaltefolie habe ich ja schon vor Jahren bei mir aus der Küche verbannt. Deswegen forme ich das jetzt nur so ein bisschen rund und gebe das einfach in eine Glasschüssel und lasse das dann schön durchkühlen. Mindestens 30 Minuten, länger geht natürlich immer. Das heißt, ihr könnt das vorbereiten und dann über Nacht zum Beispiel im Kühlschrank lagern und es am nächsten Tag ganz in Ruhe und entspannt backen. Hier kommt jetzt noch der Deckel drauf, damit da keine Gerüche drankommen und ab in die Kühlung. Tja, und da ich das nicht rund gebacken habe und der Teig natürlich, wie ihr sehen könnt, unheimlich fest ist, habe ich jetzt hier einen kleinen Trick bei denjenigen, bei denen das genauso ist wie jetzt hier bei mir. Und zwar halbiere ich mir das Ganze. Von der Größe her passt das einigermaßen. Und dann braucht ihr einfach nur noch warme Hände. Sollten die, wie es bei uns Frauen manchmal ja üblich ist, kalt sein, einfach ganz kurz unter warmes Wasser halten. Das hilft. Ein bisschen hin und her wiegen und schon nach kurzer Zeit sorgt die Körpertemperatur dafür, dass die Rolle auch wieder schön rund wird. Sollten die Kanten nicht ganz gerade sein, ist das überhaupt nicht schlimm. Die Seite geht dann einfach gleich nach unten beim Backblech. Zeige ich euch aber selbstverständlich. Also hier einmal kurz ein bisschen festhalten und dann könnt ihr das schon rundrollen. So einfach geht das Ganze. Also es hat wirklich nicht lange gedauert und die waren schön rund. Der Teig ist sehr weich. Das mag irritieren, aber das ist auch wichtig so, denn sonst würde der Zucker hier jetzt nicht haften. Einfach hier am Rand festhalten, rüberschieben. Ihr könnt auch mit den Händen auf dem Zucker. So. Wie gesagt, optional.
Das ist halt original Heidesandplätzchen, so wie ich sie kenne. Ihr könnt den Zuckerrand sonst auch weglassen und einfach dann gleich die Stücke abschneiden. Ich zeige euch jetzt noch 2 Varianten, wie ihr sie zerschneiden könnt. Da entscheidet ihr bitte für euch, wie ihr das am besten handelt. Ich habe beim ersten Mal hier einfach eine scharfe Teigplatte genommen. Ähm, Das ist einfach aus Metall, eine Teigkarte, nicht Metallplatte, Teigkarte aus Metall. So, und damit könnt ihr das ganz wunderbar zerschneiden. Circa 0,5 bis 1 Zentimeter. Und wichtig ist beim Backblech, wenn ihr das dann da drauf legt, dass ihr genügend Abstand habt, denn die laufen noch in die Breite. Das ist ganz normal. Daher könnt ihr die Rolle sonst auch kleiner machen, wenn die Plätzchen nicht so groß werden sollen. Und dann das Kantenstück auf jeden Fall nach unten legen. Und hier könnt ihr es vielleicht schon erkennen. Die sind unten jetzt ein bisschen kantiger geworden bei der Teigkarte. Das kann man jetzt hier noch so ein bisschen nachkorrigieren. Ich zeige euch gleich noch eine andere Variante, die finde ich tatsächlich schöner, aber auch hier entscheidet selber. Mit dem Messer, ein scharfes Messer natürlich, klappt das ein bisschen besser. Aber schreibt auch mir das in die Kommentare, für welche Variante ihr euch entschieden habt. Ich mag die Plätzchen auf jeden Fall richtig gerne. Die sind einfach köstlich zum Tee, einfach so am Nachmittag, wenn dann so eine Keksdose dasteht mit Heidesandplätzchen. Das ist einfach typisch norddeutsch. Wirklich lecker. Probiert es unbedingt aus, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Es gibt auch verschiedene Varianten. Bei manchen wird zum Beispiel auch Marzipan dazugegeben oder es gibt solche gemischten Heidesandplätzchen, wo dann dunkle Masse mit heller Masse ein bisschen vermischt wird und dann quasi so ein bisschen wie die Amerikaner aussehen, also von der Farbgebung her, aber ineinander so ein bisschen verquirlt, so ein bisschen marmoriert. Also, da bin ich schon sehr gespannt, falls ihr Lust habt auf weitere Rezepte, vielleicht mit Marzipan oder dann auch mit der Schokoladenvariante. Lasst es mich gerne wissen. Schaut beim Ofen, dass die nicht zu dunkel werden. Also das ist wirklich die maximale Bräune, die diese Plätzchen haben dürfen. Und die Struktur erinnert an Heidesand. Daher auch der Name. Und hier in diesen Videos sehen wir uns wieder. Ich freue mich schon sehr auf euch und sende euch ganz liebe Grüße, eure Emma.